Herzlich willkommen, liebe Skorpione. Schön, dass ihr da seid. Ihr seid auf dem Kanal Tarot und Leben. Ich bin Angelika. Heute schauen wir gemeinsam auf eure Prognose für den Juli 2026. Beginnen wir mit den 3 wichtigsten Ereignissen. Schauen wir gemeinsam, was der Juli für alle Skorpione bereithält. Also, das erste wichtige Ereignis. Das zweite. Und das dritte wichtige Ereignis für euch. Danach wechseln wir zu einem weiteren Kartendeck und sehen nach, was es euch zeigt. Was erwartet euch im Juli 2026 im Beruf? Anschließend werfen wir auch einen Blick Auf eure finanzielle Situation. und mit dem Hauptdeck schauen wir uns euer Liebesleben und eure Beziehungen an. Wie entwickeln sich eure Partnerschaft, wenn ihr bereits in einer Beziehung seid? Und welche Chancen gibt es auf eine neue Liebe, wenn ihr momentan allein seid? Schauen wir also, was euch im Juli 2026 in der Liebe erwartet. Außerdem sehen wir uns an, worauf ihr im Juli gesundheitlich besonders achten solltet. Und natürlich ziehen wir zum Abschluss noch den Rat der Karten für euch, für diesen Monat. Dann beginnen wir. Das erste wichtige Ereignis. Die Königin der Stäbe. Das zweite wichtige Ereignis. Oh, wie spannend. Noch eine Königin. Die Königin der Schwerter. Ich wollte gerade sagen, dass jetzt bestimmt noch eine dritte Königin erscheint. Aber da habe ich mich doch ein wenig geirrt. Denn das dritte wichtige Ereignis zeigt einen Ritter. Was für eine interessante Kombination. Hier begegnen sich zwei völlig unterschiedliche Energien. Auf der einen Seite spürt man Feuer, Leidenschaft, Bewegung und innere Kraft. Auf der anderen Seite zeigt sich Kühle, Klarheit und ein nüchterner Blick auf die Dinge. Die Königin der Stäbe und der Ritter der Stäbe tragen beide die Energie des Feuers in sich. Genau dazwischen steht die Königin der Schwerter. Sie verkörpert den klaren Verstand, einen kühlen Kopf und die Fähigkeit, auch in wichtigen Momenten besonnen und klug zu entscheiden. Gerade dieses Zusammenspiel von Feuer und Eis macht dieses Kartenbild so besonders. Schauen wir uns diese Karten jetzt der Reihe nach an. Die Königin der Stäbe spricht von großen Ambitionen und gleichzeitig von den Möglichkeiten, diese auch Wirklichkeit werden zu lassen. Etwas wird euch im Juli tief begeistern und innerlich regelrecht entfachen. Es kann ein neues Vorhaben sein, ein Projekt, eine wichtige Aufgabe oder ein Plan, der euch nicht mehr loslässt. Genau dieses Ziel wird euch antreiben, nach vorne zu gehen, euch weiterzuentwickeln und eure Fähigkeiten selbstbewusst zu zeigen. Ihr werdet für das, was ihr tut, im wahrsten Sinne des Wortes brennen. Dabei geht es nicht nur um Erfolg, sondern auch um euren eigenen Anspruch an euch selbst. Euer Ehrgeiz, euer Stolz und der Wunsch, etwas wirklich Bedeutendes zu erreichen, treten jetzt deutlich in den Vordergrund. Genau diese innere Kraft wird euch helfen, groß zu denken, mutig zu handeln und euren eigenen Weg zu gehen. Deshalb steht im Juli vor allem eure Selbstverwirklichung im Mittelpunkt. Die Königin der Stäbe ist außerdem eine Karte des Erfolgs. Vieles von dem, was ihr euch vorgenommen habt, besitzt jetzt sehr gute Chancen, sich so zu entwickeln, wie ihr es euch wünscht. Eure Ideen dürfen wachsen. Eure Pläne dürfen Gestalt annehmen. Und vieles spricht dafür, dass sich euer Einsatz auszahlt. Gleichzeitig bringt diese Karte Situationen mit sich, in denen klare Entscheidungen gefragt sind. Es wird Momente geben, in denen ihr nicht lange zögern solltet. Entschlossenheit. Mut und ein fester Wille werden jetzt zu euren wichtigsten Begleitern. Gerade dadurch gewinnt ihr mehr Unabhängigkeit und kommt euren persönlichen Zielen Schritt für Schritt näher. Deshalb heißt der Rat dieser Karte ganz klar: Nehmt euer Leben selbst in die Hand und handelt, wenn sich die Gelegenheit zeigt. Die Ereignisse entwickeln sich unter der Königin der Stäbe nämlich erstaunlich schnell. Und genau dieses hohe Tempo werden wir später auch beim Ritter der Stäbe wiederfinden. Doch dazu kommen wir gleich noch. Bleiben wir zunächst noch einen Moment bei der Königin der Stäbe. Diese Karte kann nämlich auch für eine ganz bestimmte Frau stehen. Das kann eine Frau aus einem Feuerzeichen sein. Also Widder, Löwe oder Schütze. Ebenso kann sie eine Persönlichkeit beschreiben, unabhängig vom Sternzeichen. Gemeint ist dann eine Frau mit viel Ausstrahlung, großer Energie und einer starken inneren Präsenz. Sie wirkt charismatisch, selbstbewusst und weiß genau, wie sie sich zeigen und ihre Ziele erreichen kann. Andere Menschen nehmen sie wahr und lassen sich oft von ihr inspirieren. Dabei stellt sie ihre eigenen Ziele zwar klar in den Mittelpunkt, doch sie tut das nicht auf Kosten anderer. Im Gegenteil,
Sie motiviert Menschen, gemeinsam mit ihr nach vorne zu gehen. Deshalb kann die Königin der Stäbe auch auf eine konkrete Begegnung hinweisen. Für Männer zeigt diese Karte häufig eine Frau, die eine besondere Rolle im Leben spielen kann. Vielleicht entwickelt sich daraus eine Liebesbeziehung. Ebenso kann diese Frau eine Vorgesetzte sein, eine Geschäftspartnerin oder jemand, mit dem ihr beruflich eng zusammenarbeitet. Für Frauen deutet diese Karte eher auf eine neue Freundin oder eine Kollegin hin, mit der eine vertrauensvolle Zusammenarbeit entsteht. Vielleicht arbeitet ihr künftig enger zusammen, unterstützt euch gegenseitig und löst wichtige Aufgaben als Team. Ebenso ist denkbar, dass ihr unter der Leitung einer solchen Frau arbeitet. Gerade sie kann euch fördern, euch Chancen eröffnen oder euch bei beruflichen Entscheidungen unterstützen. Falls sich bereits jetzt eine solche Frau in eurem Umfeld befindet, gewinnt der Kontakt zu ihr im Juli deutlich an Bedeutung. Das kann ein Treffen sein, ein offenes Gespräch, gemeinsames Planen oder einfach ein Rat, der euch genau zum richtigen Zeitpunkt weiterhilft. Vielleicht arbeitet ihr sogar gemeinsam an einem wichtigen Vorhaben, das euch beide verbindet. Ebenso ist es möglich, dass ihr euch liebevoll um diese Frau kümmert. Oder genau sie ist diejenige, die euch unterstützt, euch stärkt, eure Entwicklung fördert und euch hilft, wichtige Fragen zu lösen. In welcher Form sich diese Energie auch zeigt? Die Königin der Stäbe bringt Unterstützung, Inspiration und die Kraft, gemeinsam deutlich mehr zu erreichen, als man allein schaffen würde. Als nächstes kommt die Königin der Schwerter. Das ist eine völlig andere Frau. Und mit ihr zeigt sich auch eine ganz andere Energie. Wie ich schon gesagt habe, dort war Feuer, hier kommen Kälte, Klarheit und ein scharfer Verstand. Diese Karte steht für Weitblick, innere Distanz und die Fähigkeit, Situationen ausschließlich mit Logik zu betrachten. Während die Königin der Stäbe eher impulsiv handeln kann, hilft ihnen die Königin der Schwerter, diese Impulse zunächst zu bremsen, alles sorgfältig zu analysieren und erst danach eine Entscheidung zu treffen. Gerade bei wichtigen Ereignissen kann das eine entscheidende Rolle spielen. Die Königin der Schwerter kann auch für eine ganz konkrete Frau in ihrem Umfeld stehen. Oder darauf hinweisen, dass Sie einer solchen Frau im Juli begegnen. Sie ist klug, erfahren und lässt sich weder von Gefühlen noch von spontanen Emotionen leiten. Ihre Stärke liegt in Vernunft, Disziplin und einem klaren Blick auf die Wirklichkeit. Sie stellt hohe Ansprüche. An sich selbst genauso wie an andere. Für Männer kann diese Karte auf eine Frau hinweisen, die eine besondere Bedeutung bekommt. Vielleicht eine zukünftige Partnerin. Vielleicht aber auch eine neue Kollegin, Geschäftspartnerin, Kundin oder sogar eine Vorgesetzte. Für Frauen zeigt sie häufig eine Zusammenarbeit mit einer solchen Persönlichkeit. Oder eine neue Bekanntschaft, die später eine wichtige Rolle spielen kann. Vielleicht gibt es diese Frau bereits in ihrem Umfeld. Dann stehen gemeinsame Gespräche, wichtige Entscheidungen oder das Lösen bestimmter Fragen im Vordergrund. Sie tauschen Gedanken aus, holen sich Rat oder lassen sich bei einem wichtigen Thema beraten. Und genau dieser Rat wird außergewöhnlich klar, sachlich und gut durchdacht sein. Die Königin der Schwerter hat die besondere Gabe, Ordnung in jedes Chaos zu bringen. Sie erkennt sofort den Kern einer Situation, trennt Wesentliches von Unwesentlichem und bringt alles Schritt für Schritt an seinen richtigen Platz. Deshalb kann gerade ihre Sichtweise Ihnen helfen, den richtigen Weg zu erkennen. Es kann sogar sein, dass Sie zuerst das Gespräch mit einer Frau suchen, danach noch mit einer anderen, anschließend alles sorgfältig gegeneinander abwägen und erst dann ihre endgültige Entscheidung treffen. Ebenso ist möglich, dass sich diese Karte weniger auf eine bestimmte Person bezieht, sondern auf ihre eigene Aufgabe im Juli. Dann werden sie aufgefordert, eine wichtige Situation mit Ruhe, Klarheit und einem kühlen Kopf zu beurteilen. Eine bedeutsame Entscheidung steht an und sie werden nichts überstürzen. Sie prüfen alle Möglichkeiten sorgfältig, wägen jedes Für und Wider ab und handeln erst dann entschlossen. Genau dieses besonnene Vorgehen wird Ihnen helfen, Ihre Pläne, Ihre Idee oder ein wichtiges Vorhaben erfolgreich Schritt für Schritt in die Realität umzusetzen. Als nächstes haben wir den Ritter der Stäbe. Diese Karte zeigt sehr häufig eine Reise oder eine Dienstreise, die Sie tief beeindrucken wird und viele positive Emotionen mit sich bringt. Ebenso kann der Ritter der Stäbe auf Nachrichten oder wichtige Neuigkeiten hinweisen, auf die Sie schon lange gewartet haben. Endlich treffen Sie ein. Und genau das gibt Ihnen neuen Schwung, neue Motivation und das Gefühl, dass sich jetzt wirklich etwas in Bewegung setzt. Sehr wahrscheinlich werden Sie sich über diese Nachrichten aufrichtig freuen. Manchmal steht der Ritter der Stäbe sogar für einen Umzug, für einen Wechsel des Wohnortes oder den Beginn eines neuen Lebensabschnitts. Vielleicht fahren Sie auch mehrmals in eine andere Stadt oder sogar ins Ausland, wenn dieses Thema für Sie gerade aktuell ist. Möglicherweise besichtigen Sie verschiedene Orte, erledigen organisatorische Fragen, verkaufen etwas dort, wo Sie jetzt leben
und halten gleichzeitig nach neuen Möglichkeiten im Ausland Ausschau. Deshalb kann diese Karte durchaus auch auf eine Auswanderung oder eine größere Veränderung des Lebensmittelpunkts hinweisen. Ebenso sind zahlreiche Reisen oder berufliche Fahrten im Juli gut möglich. Manchmal zeigt sich diese Energie auch auf eine ganz andere Weise. Vielleicht wechseln Sie den Arbeitsplatz oder schlagen beruflich eine völlig neue Richtung ein. Gerade dann hilft Ihnen die Königin der Schwerter, alles ruhig und sorgfältig zu überdenken. Sie werden alle Vor- und Nachteile gegeneinander abwägen, nichts überstürzen und erst dann eine Entscheidung treffen. Deshalb ist es in solchen Situationen besonders wichtig, sich nicht von spontanen Impulsen leiten zu lassen. Natürlich kann der Ritter der Stäbe auch ganz einfach eine Reise ins Ausland anzeigen. Einen Urlaub, eine Auszeit oder eine spannende Entdeckungsreise. Vielleicht gibt es einen besonderen Anlass zum Feiern. Oder der gesamte Juli entwickelt sich zu einem außergewöhnlich ereignisreichen Monat. Sie werden vieles gleichzeitig anstoßen, vieles erreichen wollen und ihre Fähigkeiten mit voller Kraft entfalten. Es entsteht eine lebendige Dynamik, voller Bewegung, neuer Eindrücke und inspirierender Erfahrungen. Genau deshalb haben diese wichtigen Ereignisse das Potenzial, den Juli für Sie zu einem wirklich intensiven und unvergesslichen Monat zu machen. Schauen wir jetzt weiter. Oh, sehen Sie sich das einmal an. Für den beruflichen Bereich liegt die 3 der Schwerter. Und bei den Finanzen erscheinen die Liebenden. Sehr wahrscheinlich werden Sie sich mit wichtigen Entscheidungen beschäftigen, Rat einholen, verschiedene Möglichkeiten prüfen und vieles gründlich durchdenken. All das wird sich vor allem auf Ihre berufliche Situation beziehen. Es kann durchaus sein, dass in Ihnen der Wunsch wächst, den Arbeitsplatz zu wechseln. Auch wenn die 3 der Schwerter zunächst keine einfache Karte ist, muss sie nicht zwangsläufig etwas Dramatisches bedeuten. Natürlich spricht sie oft von Enttäuschung oder innerem Schmerz. Doch hier kann sie sich auch ganz anders zeigen. Vielleicht erhalten Sie endlich genau das Angebot, auf das Sie schon lange gehofft haben. Möglicherweise haben Sie gezielt nach einer besseren Stelle gesucht. Vielleicht sogar im Ausland. Nun treffen die ersehnten Nachrichten endlich ein. Und eigentlich freuen Sie sich sehr darüber. Gleichzeitig fällt es Ihnen schwer, sich von dem Team zu verabschieden, mit dem Sie lange zusammengearbeitet haben. Sie haben sich mit diesen Menschen verbunden gefühlt. Und genau deshalb geraten Herz und Verstand für einen Moment in einen inneren Konflikt. Auf der einen Seite locken neue Chancen. Eine andere Stadt, ein anderes Land, ein neuer Arbeitsplatz oder sogar ein völlig neuer Berufsweg. Auf der anderen Seite fällt es nicht leicht, das Vertraute hinter sich zu lassen. Vielleicht empfindet sogar jemand aus Ihrem bisherigen Umfeld Ihren Abschied als eine Art Verrat. Deshalb werden Sie Gespräche führen, unterschiedliche Meinungen anhören und sich beraten lassen. Vielleicht wenden Sie sich an die Königin der Schwerter, vielleicht an die Königin der Stäbe. Erst danach treffen Sie eine ruhige, gut durchdachte Entscheidung. Im schwierigeren Fall kann sich die 3 der Schwerter auch als Kündigung, Stellenabbau oder freiwilliger Abschied zeigen. Vielleicht verlassen Sie Ihren Arbeitsplatz selbst, weil eine Situation sie tief enttäuscht hat. Manchmal weist diese Karte einfach auf Aufgaben hin, die ihnen schwerfallen oder innerlich belasten. Ebenso kann sie anzeigen, dass ein Fehler passiert ist und sie nun gemeinsam mit einer erfahrenen Person nach einer Lösung suchen. Hier kann tatsächlich ein Berater, Analyst oder Experte eine wichtige Rolle übernehmen. Dann zeigt sich diese Karte vielleicht als schwieriges Gespräch mit einer Führungskraft oder mit einem anspruchsvollen Kunden. Es kann auch sein, dass Sie große Hoffnungen auf eine bestimmte Position gesetzt haben. Vielleicht wollten Sie befördert werden und plötzlich erfahren Sie, dass die Stelle jemand anderem übertragen wird. Natürlich wird Sie das zunächst enttäuschen. Trotzdem werden Sie nicht impulsiv reagieren. Sie beginnen sofort, die Situation nüchtern zu analysieren und nach neuen Möglichkeiten zu suchen. Ebenso kann die 3 der Schwerter auf Kritik hinweisen. Vielleicht wird Ihnen ein Fehler aufgezeigt. Oder eine Entscheidung stößt nicht überall auf Zustimmung. Manchmal zeigen sich schwierige Geschäftspartner, komplizierte Verhandlungen oder Kunden, mit denen sich keine gemeinsame Lösung finden lässt. Ganz gleich, wie sich diese Karte letztlich zeigt. Sie nimmt Ihnen mögliche Illusionen. Sie hilft Ihnen, manche Menschen oder berufliche Situationen klarer zu erkennen, ohne die sprichwörtliche rosarote Brille. Gerade darin liegt Ihr eigentlicher Wert. Bestimmte Ereignisse werden Ihnen deutlich machen, dass etwas oder jemand, dem Sie vertraut haben, Ihren Erwartungen nicht entspricht. Vielleicht verhält sich ein Kollege, mit dem Sie sich immer gut verstanden haben, plötzlich ganz anders als gedacht. Das kann schmerzen.
Und genau deshalb wirkt diese Karte manchmal so intensiv. Dennoch ist es wichtig, solche Erfahrungen nicht nur als Enttäuschung zu sehen, sondern als wertvolle Erkenntnis. Sie erkennen, wem Sie wirklich vertrauen können und bei wem Vorsicht angebracht ist. Dadurch fällt es Ihnen künftig leichter, Gesunde Grenzen zu setzen und Menschen loszulassen, mit denen Ihr weiterer Weg einfach nicht mehr übereinstimmt. Kommen wir nun zum finanziellen Bereich. Hier liegen die Liebenden. Für finanzielle Fragen ist das eine wirklich erfreuliche Karte. Sie zeigt, dass sich neue Möglichkeiten eröffnen, Einkommen gemeinsam mit anderen Menschen zu erzielen. Vielleicht entsteht eine erfolgreiche Zusammenarbeit oder eine Partnerschaft, die sich auch finanziell auszahlt. Es kann sogar sein, dass Sie ein eigenes Projekt beginnen. Vielleicht bauen Sie gemeinsam mit Ihrem Partner oder Ihrer Partnerin ein Familienunternehmen auf. Oder verwirklichen eine gemeinsame Geschäftsidee. Sollten Sie aufgrund der zuvor beschriebenen Ereignisse den Arbeitsplatz wechseln oder in eine andere Stadt bzw. ins Ausland ziehen, braucht es möglicherweise etwas Geduld. Es kann eine gewisse Zeit vergehen, bis auf der neuen Arbeitsstelle das erste Gehalt eingeht. Vielleicht wandern Sie sogar aus Und müssen sich zunächst beruflich neu orientieren. Auch dann machen die Liebenden deutlich, dass sie diesen Weg nicht allein gehen. Menschen an ihrer Seite werden sie unterstützen. Das kann Ihr Ehepartner sein, ein geliebter Mensch, Angehörige oder gute Freunde. Deshalb müssen Sie sich keine Sorgen machen. Ohne finanzielle Unterstützung bleiben Sie nicht. Vielleicht investieren Sie Ihre Kraft auch in ein eigenes Herzensprojekt. Möglicherweise entwickeln Sie Ihr eigenes Geschäft weiter oder beginnen, Ihre Talente Schritt für Schritt zu monetarisieren. Und genau hier erinnert uns die Königin der Stäbe daran, wie viel Potenzial und Begabung in ihnen steckt. Die Liebenden zeigen, dass genau die richtige Person an ihre Seite treten kann. Jemand, der bereit ist, sie finanziell zu unterstützen und an ihr Vorhaben zu glauben. Dadurch erhalten ihr Projekt, ihr Unternehmen oder die Umsetzung ihres Wissens eine stabile Grundlage für weiteres Wachstum. Deshalb sieht diese Karte finanziell wirklich sehr positiv aus. Sie dürfen den kommenden Entwicklungen mit Vertrauen entgegensehen. Schauen wir jetzt auf den Bereich der Liebe und der Beziehungen. Hier erscheint die Königin der Münzen. Schon allein die Münzen zeigen noch einmal ganz deutlich, finanziell wird es Ihnen nicht an Unterstützung fehlen. Für Männer weist diese Karte sehr oft auf eine Königin der Münzen hin, die Ihnen hilfreich zur Seite steht. Das kann Ihre Ehefrau sein, eine Verwandte oder eine andere wichtige Frau in Ihrem Leben. Für Frauen kann diese Karte ebenfalls bedeuten, dass finanzielle Unterstützung oder eine Geldsumme durch eine solche Frau zu Ihnen kommt. Überhaupt fällt auf, wie stark die weibliche Energie Ihren Juli prägt. Mehrere Königinnen sind bereits erschienen. Und das ist kein Zufall. Frauen werden in diesem Monat eine bedeutende Rolle in ihrem Leben spielen. Die eine schenkt Ihnen einen klugen Rat. Eine andere unterstützt Sie finanziell. Wieder eine andere öffnet Türen, stärkt Ihnen den Rücken oder hilft Ihnen dabei, Ihre Ziele zu erreichen. Für alle, die in einer festen oder langjährigen Beziehung leben, spricht die Königin der Münzen von Stabilität, Geborgenheit und gegenseitiger Fürsorge. Sie kümmern sich umeinander, unterstützen sich im Alltag und lösen gemeinsame familiäre Aufgaben als echtes Team. Falls sich der Ritter der Stäbe als Umzug zeigt, beschreibt die Königin der Münzen sehr schön die Zeit danach. Dann richten sie sich liebevoll in ihrem neuen Zuhause ein, schaffen Schritt für Schritt Geborgenheit und bauen gemeinsam ihr eigenes Nest auf. Viel Aufmerksamkeit fließt in das Zuhause, in Komfort und in alles, was ihnen beiden Sicherheit und Wärme schenkt. Diese Karte zeigt außerdem, dass sie ihrem Herzensmenschen viel Zeit widmen werden. Kleine Geschenke, liebevolle Überraschungen, Fürsorge und Zärtlichkeit werden ganz selbstverständlich ihren Platz in ihrer Beziehung finden. Liebe zeigt sich hier nicht nur in Worten, sondern vor allem in aufrichtiger Aufmerksamkeit und gegenseitigem Kümmern. Die Königin der Münzen steht außerdem für Wachstum. Natürlich kann sie finanzielle Entwicklung fördern. Doch manchmal spricht sie auch von einer Vergrößerung der Familie. Für manche zeigt sie eine Schwangerschaft an. Für andere sogar die Geburt eines Kindes. Wer derzeit nicht in einer Beziehung lebt, darf diese Karte ebenfalls als sehr positives Zeichen sehen. Für Männer kann sie die Begegnung mit einer Frau ankündigen, die genau die Qualitäten der Königin der Münzen verkörpert. Sie ist klug, bodenständig, zuverlässig und weiß verantwortungsvoll mit Geld umzugehen. Oft bringt sie bereits eigene Stabilität und eine gute finanzielle Grundlage mit. Gerade deshalb entstehen hier Beziehungen, die auf Vertrauen,
Reife und einer gemeinsamen Zukunft aufgebaut werden. Dabei spielt das Alter keine entscheidende Rolle. Viel wichtiger ist die innere Haltung. Zwei Menschen begegnen sich mit Respekt, schätzen einander und wünschen sich eine dauerhafte Verbindung. Für Frauen spricht diese Karte ebenfalls von einer hohen Wahrscheinlichkeit, einem Mann zu begegnen, der realistisch denkt, zuverlässig handelt und eine stabile Zukunft aufbauen möchte. Er bringt gute Perspektiven für eine ernsthafte Partnerschaft mit. Und häufig auch finanzielle Sicherheit. Deshalb kann sich daraus eine Verbindung entwickeln, die langfristig trägt und sogar in eine glückliche Ehe mündet. Vor allem aber zeigt die Königin der Münzen, dass Liebe im Alltag gelebt wird. Sie besteht nicht nur aus schönen Worten, sondern aus Fürsorge, Aufmerksamkeit, Verantwortung und dem aufrichtigen Wunsch, füreinander da zu sein. Beide Partner werden ihre Beziehung bewusst schützen, achtsam mit ihr umgehen und das bewahren, was ihnen wirklich wichtig ist. Deshalb sieht dieser Bereich für Sie im Juli ausgesprochen harmonisch aus. Sowohl für bestehende Beziehungen als auch für neue Begegnungen stehen die Zeichen wirklich sehr gut. Schauen wir nun auf das Thema Gesundheit und darauf, worauf Sie im Juli besonders achten sollten. Hier erscheint noch ein Ritter. Der Ritter der Schwerter. Gerade im gesundheitlichen Bereich ist diese Karte nicht immer die günstigste. Sie kann auf kleinere Verletzungen hinweisen. Denn das Schwert steht oft für Schnitte oder andere Blessuren. Sehr häufig entstehen solche Situationen durch Eile oder überhöhte Geschwindigkeit. Schauen Sie sich diese Karte einmal an. Der Ritter stürmt mit voller Kraft nach vorn. Genau deshalb ist es wichtig, das Tempo bewusst zu reduzieren. Besonders aufmerksam sollten alle sein, die Auto, Motorrad, Moped oder andere Fahrzeuge fahren. Auch E-Scooter oder ähnliche Verkehrsmittel können in dieser Zeit ein erhöhtes Verletzungsrisiko mit sich bringen. Ebenso ist möglich, dass eine Verletzung durch einen unachtsamen Schritt entsteht. Vielleicht sind Sie in Eile, laufen schnell zur Arbeit oder erledigen viele Dinge gleichzeitig. Ein kleiner Stein, eine Bordsteinkante oder ein Loch im Boden genügt manchmal schon, um umzuknicken oder zu stürzen. Dadurch kann es zu einer Verstauchung oder einer anderen kleineren Verletzung kommen. Deshalb lohnt es sich, gerade im Juli besonders aufmerksam zu sein. Hetzen Sie nicht. Achten Sie bewusst darauf, wohin Sie gehen und geben Sie sich selbst etwas mehr Zeit. Im Alltag können ganz unterschiedliche Situationen entstehen. Und genau deshalb ist Vorsicht jetzt der beste Begleiter. Wenn Sie umsichtig handeln und auf sich achten, muss überhaupt nichts Negatives passieren. Ich sage es in meinen Legungen immer wieder. Die Karten sind kein Urteil und keine festgeschriebene Zukunft. Sie zeigen lediglich Möglichkeiten auf, damit Sie vorbereitet sind und bewusst entscheiden können. Genau darin liegt Ihr eigentlicher Sinn. Wenn der Ritter der Schwerter auf ein erhöhtes Risiko durch Hektik oder Unachtsamkeit hinweist, dann genügt es oft schon, das Tempo zu reduzieren und bewusster zu handeln. Dann können Sie viele Situationen vermeiden. Und der Juli verläuft ruhig, sicher und ohne unangenehme Überraschungen. Nun schauen wir uns den Rat der Karten an. Und hier liegt die 2 der Schwerter. Diese Karte lädt Sie vor allem dazu ein, nichts zu überstürzen, denn im Juli könnten Ihnen noch wichtige Details verborgen bleiben. Und das kann zum Beispiel auch Ihre Gesundheit betreffen. Vertrauen Sie nicht jeder Information sofort und treffen Sie keine spontanen oder unüberlegten Entscheidungen. Nutzen Sie vielmehr die Stärke der Königin der Schwerter. Wägen Sie alles sorgfältig ab. Betrachten Sie jede Situation mit klarem Verstand und ohne Hass. Das Thema richtiger Entscheidungen zieht sich ohnehin wie ein roter Faden durch Ihren gesamten Juli im 2026. Jahr. Genau darum geht es auch im Rat dieser Karte. Ein wirklich gutes und tragfähiges Urteil entsteht erst dann, wenn innere Ruhe zurückkehrt. Wenn Gefühle nicht mehr die Richtung bestimmen und der Blick wieder klar wird. Lassen Sie sich deshalb bei allen wichtigen Fragen genügend Zeit. Hören Sie aufmerksam auf Ihre innere Stimme. Verbinden Sie verschiedene Möglichkeiten miteinander und betrachten Sie eine Situation aus mehreren Blickwinkeln. Fällt Ihnen eine Entscheidung schwer, dann holen Sie sich ruhig Rat. Sprechen Sie mit einer Königin, dann mit der nächsten, vielleicht sogar mit einer dritten. Jede von ihnen wird Ihnen eine andere Sichtweise eröffnen. Und genau aus diesen unterschiedlichen Perspektiven entsteht schließlich das Gesamtbild. So erkennen Sie viel klarer, welcher Weg wirklich der richtige für Sie ist. Treffen eine bewusste Entscheidung und handeln mit innerer Sicherheit. Das war Ihr Ausblick, liebe Skorpione, auch wenn es sich natürlich um ein allgemeines Tarot-Reading gehandelt hat.
Abonnieren Sie gerne den Kanal Tarot und Leben. Ich freue mich sehr, wenn Sie wieder dabei sind. Nutzen Sie auch gern die Funktionen Super Thanks und YouTube Hype. Vielen herzlichen Dank für Ihre Zeit, für Ihr Abonnement, Ihre Likes und Ihre Kommentare. Wir sehen uns schon morgen wieder. Alles Liebe für Sie. Ihre Angelika. Ich umarme Sie alle. Bis ganz bald.